kommt gerade Luft in Mach die den Stufe wieder zu, dann sehe ich den Spannung da. Also sag mal, wie? Komm mal, den Mischungsfuß, komm. Komm mal bereit anhaben, komm. Hau doch ab. Komm mal mit. Nee, das darf Daniel nicht holen. Lass mal Nein, da Du musst nur ganz ein bisschen zurückziehen. das ist nichts Da für kann man hier meine Papa. Papa hat was zum Trinken. Ja. Gib dem Tag nicht. Nein. Meinst du, der trinkt, ne? Der denkt schon dran. Der trinkt das so. Nee, Ich will das Eiswärmchen haben. Gib doch War das alles? Spuckt der auch so mit dem Mund, das rutscht schon noch ab. So, Gut. dann trinke Das ich. ist für die Mann wohl gedient. Ja. Aber toll, noch die Bette ja nicht Ja, mehr. du. Der Klär ist die Geschirr nicht verpufft. Das ist dann. Ist nicht für Kinder. Ist gut. Tu mal den Käse weg, der schleppt das immer rein in den. Du bist in deinem Zimmer, dieser Kissen. Ja. Ganz dreckig. Der hat einen Käse kaputt gemacht. Der beißt immer noch rein, ne? Der hat richtig schlecht Mutterhänge. Na, rosa, mit den Zwergen. Das war noch so lang. Und dann ist dann noch lang. Nein, ich hätte was viel, das ist nicht gerade, obwohl ich weiß nicht, wie viel ist. Kann ich nicht. Bist du Oberkesserin gekommen? Daniel, hast du Oma Kredit gegeben? Also, gib mal bitte mal noch rein. Ja. Bei dem Wein, da hast du eine gute Idee, ne? Da reinfallen, gell. So ein Spaß hier. Was hält das Stil los? Ja, ich weiß, warum du dahin gehst. Da liegt ein Zeichen gestellt. Komm, stell dich mal eins an, ich da hinten dann Ja, Eis kann ich dem nicht geben, das rutscht im Hals und dann bleibt stecken. Oma, da kannst du im Wohnzimmertisch bequem machen. Oh Gott, er sind sich auch bequem. Hier, hol mal, warte mal, liest mal gerade wieder HL. Kannst du, ne? So schon da. Jetzt mal von wo da unten den Fuhl hat, ich kenne drin. Ich bringe Was den. du läuft auch mal. Ja. Hol da Aber der ist ein Eis. Kisser kaputt, da wird Ja, geholt. du kannst ja alles wohin. Ganz von mir an und von da an dann noch. Ja, das geht. Kann ja wieder blöd Fuhl, nichts. Guck mal, anspannen in der Tasche. Und der kleine Kerl mit dem wir das schlucken. Du musst mal eine Kugelscheibe holen. Hol eine Kugelscheibe. Da unten ist Kugelscheibe. Daniel. Gib mal hier. Nein, da. Da links. Da. Kugelscheibe. Gib mal hier. Kugelscheibe. Da unten. Auf dem Herd. Da. Gib mal hier. Gib mal hier. So. Was du irgendwie hier gemacht hast. Langsam, langsam, langsam. Und dann holt er eben noch, weil er war da vorne noch irgendwas. Das ist wie der Fuhl Ja, hat. auch noch irgendwas. Kann ich noch was gesagt? Nein. Ja, ich war Eis, hätte ich gesagt. Eis haben schon wieder. Vorher, wie du sagst. Ja, ich war. Ach, da habe ich das Wort gerade, das hatte ich aufgeschrieben, Hut und Grund. Nein, das auch nicht. Und dann geht die ganze Wasser mit dem Rest. Ich kann da nichts so und schade. Ich bin gefroren. Lesen? Jetzt versucht er reden, aber kann er nicht. Ja, der Kinder und Schwärze, die ist doch vor allem nur schwärze Kinder. Er ist ja noch kein 2 Jahre alt. Ja, aber schwarze zu viel wieder. Wenn der anfängt, dann macht er bestimmt Dann geht die Vorspiele. Linie auf. Ja. Ja. Bis zur Tode, ja. Naja, 2 Punkte, danke. Nee, 2 Päckchen gar nicht genommen. Und dann Sportmittel als Nasch. Und ich habe noch einen Zettel drin, hast du was? Packt man wieder immer nicht.
Kan jeg en Zettel noch irgendwie? Vaterguss, Drill und Butter, Zeitungssalat, okay, ich kann sei so lange Dinge für die Zeitung reinzuschieben geht, weil das man ja nicht sonst haben sie nicht bei mir Hosebox. Zeitung sind das ganz kaputt, ja, da. Ja, war dann Da holen wir nur ein Pfund Butter und den Dolphin rüber. Und dann holt der Kleine jetzt ein Eis. Da bringt er ein Eis mit. Das ist ein Hebelschraublatsche, guck mal, der ist noch nicht ab. Der ist auf Fett und eine Buchse. Nee, ist bestimmt von Auto oder so. Der ist irgendwie ab, der Fett, jetzt knallst du. Dann muss man die Wäscherei abgeben. Und wenn die Wäscherei kann ich nicht ab. Ich will noch Butter drauf, kann ich auch abmachen. Da ist es halt prägend. Aber mit der Wäscherei nicht abbringen, muss ich auch abbringen. Die haben auch so was gerade mit und dann. Das ist ein Herläscher. Die tun auch kaputt, das Wort. Das ist ein Herläscher drauf ist. Nee, bis jetzt habe ich keiner erlebt, nur mit Löcher herumzulaufen. Ja, das Kind noch mit der Zeit, da haben die Löcher. Die Löschnitt. Also, wie lange wir keine Waschmaschine gehabt haben? Ne? Also 7, 8 Jahre. Ja. Und bis in Pakistan auch. Wir haben alle bloß in die Wascherei gegeben. Bis jetzt Und Wäscherei? ja, meinst du, in Pakistan gibt es nur Strohhüten oder wie ist das? Ja, weiß ich ja nicht. Wäscherei? In Pakistan gibt es alles, was hier gibt. Ja, noch nichts in der Wäsche. Ich tue noch was selber in der Wäsche, in der Scheiße rein, die Mutter doch selber Zeug gewäscht, oder nicht? Aber die Hosen dann nicht. Ja, die Buchse. Das geht ja jetzt voll waschbar. Und ja, die auch in Pakistan voll waschbar gegeben. Lange her, seit 20 Jahren, aber die alle sind ja nicht voll waschbar. Weil zum Beispiel die Die reine Schuhe, ne? Die musst ja. Die reine Schuhe wollte ich nur sagen, die warme, ne? Oder die Jacken, die kannst du ja nicht zu Hause machen. Die hast ja Leute Pflegeleichen. Ja, und die haben wir immer in der Wäscherei gehabt. In Reinigung oder wie. Was dir? Ja, komm mal. Komm, ist gut, komm. Ja, was, ja muss man langsam tun. Ja, und dann ich hoffe, mit der Mutter auf die Schule Komm rankommen. mal, zeig mir deine Kopf. Ja, ja. Ja, ist gut. So. Ja, der hat gespiegelt. Der ist ja gar nicht passiert, ist ja nur dein toller. Ja, komm bei Papa. Ja, Langsam. ist ja dein toller Kopf. Ja. Ja, hier, kannst du her das trinken. Kalt. Ja, trink mal ein bisschen. Die kannst du nicht haben. Hier kannst du in deine Haare stecken bleiben. Und Daniel sagt dann Tschüss. Ne? Und das will ich nicht. Nee. Daniel darf diese Eis nicht haben. Mama bringt deine Eis. Kannst du trinken, ne? Kannst du trinken? Ja, die Klebstoff, die kannst du auflassen. Ja, das muss er erstmal zuschließen. Ja. Mama. Die kann ich nicht geben. Kannst du ruhig die Gleis nicht Das ist zu. nicht für Kinder. Ja. Gut. Ei. So. Wir spielen. So langsam, Schatz. Ja. Was jetzt hängt damit? So. Zeig Mama, wie du schnell fahren kannst. Aber schnell! Nee, nicht schnell. Langsam. Ach Mama, der weiß ja genau, wo der hingeht. Seit einem Jahr fährt er mit diesem Wagen. Ja. Jetzt kennt er alle Tricks, wie wir bei den großen Wagen kennen, der kennt er auch mit dem kleinen Wagen. Der wird auch nur mal auf den Flug. Ja, der fliegt sich jeden Tag ein paar Mal. Der kann immer schlafen. Das macht ja jeder Kind. Ich habe Oh, dann hat sich doch du mittlerweile auch kein mehr beschleunigt. Ja? also den kleinen kein Eis. Hanne, stell mich Du musst im Zollstand. Machen doch bitte. Inge, ich wollte dir was sagen, zeigen. Komm mal hier. Guck mal, der Kühlschrank da. Ja. Die Flecken.
Das weiß ich. Die sind immer da. Da wird Haben wir gestern geschrubbt. Ja, da kann ich schon mal waschen. Das ist irgendwie innen drin. Das geht Nee, nicht das weg. ist nicht innen drin. Fühle mal drüber. Das ist Fett. Nee, das ist kein Fett. Da kann ich schon da drüber waschen. Und dann ist hab innen ich drin. gestern Das ist schon halt immer noch so. Das ist mir schon wieder oft aufgefallen. Da an der Stelle, das geht nie weg. Da kannst du schon mal wieder weg. An der Stelle. Nee, Der hat nicht schon. Nee, Das da kann man geht nicht. nicht. Man hat gestern auch gesehen. Da Ich weiß, ne, da hat ich schon. Ich hänge schon Ja, ich habe auch heute erst mal gesehen. Ne? Doch, wenn ich immer abwäsche, gucke ich schnell nochmal, da ist das Und wieder hey, da. so ein Stern. Hey. Ne, hey, Hey, oh, hey, hey. her, hey, Hey, her. hey, klebt Das da ist jetzt. auch da drin. Kann sein, wegen Hitze kommt so eigene Saft raus oder wie, was weiß ich. Von dem Holz, weil das Holz ist, ne? Das habe ich gestern auch gesehen. Das kann sein wegen Hitze, ne? Deshalb habe ich ja gesagt, wo deine Heizung oben, da oben drauf, kann keine Schrank machen, ne? Du hättest das kannst du doch einen Schrank machen. Der brennt doch. Ja, ja, meine ich Der ja. doch verglühen, Geschirr. Du hast, das kannst du kein Möbel hinstellen. Hol doch mal Hand hoch, sonst hält er gleich alles beschmiert, Lorem. Wird das eine kleine Box, oder? Baumwolle. Das ist eine kleine. In der kleinen Box siehst du immer alles drin, ne? Ja, ja. Setz dich doch hin auf die Ventil, du. Hey, du hast mal die These auf dem Tisch. Und gefällt dir da deine Bügeleisen hier? Dein Bügeleisen gefällt dir? Spielen doch immer damit. Ja? Die alte war ja gar nicht. Ja, die auch gut. Da, wir haben schon gerade da hinten gesteuert. Die Aale, die hat er oben drauf gestellt, ist wie so oben runter geflogen. Kann man Ja, und deshalb, ja, ja, kaputt war. es ist kaputt. Alter, wie soll ich Mach machen? ich nicht fort. Ich soll es im spielen. Keller, im Du hast Keller. da hinten. Ja, ich tue. Ich spiele noch immer. Im Keller tun und Oma Bilder immer nicht mehr. Ich ja, spiele noch immer. ja, da kannst du neu haben, Mama. Und dann werde ich Geburtstag. zu. Wie das dann? Wann hat Oma Geburtstag? Oma hat schon lange nächstes Ja? Jahr nicht. Ja, mit irgendwie Oma muss nur zweimal im Jahr Geburtstag feiern, damit Geschenke kommen. Oh, Schenken. ich habe ja letztes Geschenk, ich weiß, ich Schubka schieben, ne? Mit einem SCH geschrieben. Mal gucken, der Spieß. Oh, das ist nicht gut. Also kannst du durchspielen. Ja, ja. Langsam. Ich glaube, Ingrid, Spiel muss man umdrehen, weißt du? Ja, den kannst du ruhig mal drehen, so ein große Gabel. Da ist der. So, Vorsicht. Das heiß, ne? Ja. Alles heiß. Aha. Ist das nur eine Glas? Ja, Je nach Glas. weiß ich nicht. Das ist extra. Da kannst du alles drin machen, Nudeln Guck mal, der auflaufen. Weinbrötchen schon, ne? Ja, guck mal, der ist ganz schön, ey. Oh. Ja, was auch. Kleiner machen. Ja, 200, das reicht. Ganz sein machen, ist egal. Brettchen, dann kannst du einen kleiner machen. Das ist weg. Ja, die holen mal. Lass stehen, du nicht lass das abkühlen. Tu das nicht Ja, fort. jetzt ist auch mein Schirm im Schrank, ne? So doof bin ich auch nicht. Ja, dann tust du mal hier. So. Hier kann hier einer leichter dahin gehen. Komm mal, sag's mal dran. Aber ich weiß nicht mehr. Ja, ist das nicht schlecht? Das ist eine Idee.
Ja, ich habe auch vergessen, du Fuß Eis. Ja, Ja. Schokoladenpizza. Dann leck es da doch mal ab, weiß ich nicht ab. Ja, schon mal weg. Da brauchst du mich ja nicht viel zu kaufen. Du hast da uns dolle drauf aufgeholt. Ja. Alle immer noch nicht dolle. Du hast da wieder gepflegt, dann das Ding. Kannst aber kein Kassett drin tun, ne? Siehst du, das läuft. Da hast du eine Decke wieder drauf. Braucht man keinen Deckel. Da unten ist noch etwas kaputt. 3, 4 Dinge kaputt, läuft immer noch. Hey. Ist dann da hier? Der fährt dann nach Luxemburg, gell? Wie ist dann da? Wo wir auch mal mit der Schule waren, mit dem Pferden, weißt du? Mit der Schule? Wo das Stromwerk ist, war schon. Ja, Wann fährt er dann dahin? zum 16. Das ist ein großes Ding, ne? Ist schön da, Wie gell? lange bleibt er dann da? Weil die da große Ja, Schrauben da, und Computer ne? an. Nein, auch alles voller Computer, ne? Ja, wie so ein Fernsehstudio rund. Ja, womit fährt er dann dahin? Mit dem Bus? Naja, er hat in Luxemburg eine Botschaft angerufen, da muss ein paar sagen, ja, ich bin mit der Deutsch verheiratet. Ja, da haben sie gerade mit drin, ob sie mit einer Chinesin oder mit einer Deutschen verheiratet. Und der ist halt wie so. Pass ja, da muss ein Pass haben. Ja, habe ich gesagt, wenn die dich nicht verstehen, haben sie da hol deine pakistanische Pass und lass dann Bescheinigung geben und unterlassen, fertig. Der hat schon nicht überall hin angerufen, bis Ist ja der, fertig. kannst du doch nicht. Er hat dann noch hinten dann mit angerufen, wie man anderen von jetzt. Das schmeckt. Fahr dann morgens fort und kommt abends wieder, ne? Ja, Was muss er bezahlen für gar den Bus? nichts. Ja, wenn man viel mit Schule fährt, dann bezahlt man nicht. Ja, dann haben wir bezahlt. Ja, muss Ja, weil eure Schule sind die Schweinepack. Ja, du Logo, da bist du ja um Abend. Ja, warum? Wir haben ja auch Ja, in das Pakistan mit der Schule und mit College gefahren. Warum soll man bezahlen? Die wollen ja fahren, nicht mir. Ja, ich geht aber, die ist in der Schule nichts frei. Ich geht rein, guck mal, das ganze Mist, hey, jetzt geht er mir das, hey. Mach mir Schokolade hin ab. Der wird wieder haben. Ja, warte, ich mach das noch von mir aus. Ja, das ist echt Das ist ja nicht schlimm. Wann seid ihr da hingefahren? Wie wir halt Dings waren. Die Firma ist nach weg. Das ist ja Luxemburg. Die Oma, die ganze Abrotte geht. Was waren dann bei euch für Lehrer mit? Schokolade. Habt ihr auch Essen gekriegt, gell? Dann geht das bis ganz außerhalb, gell? Nein, eine Berge da. Und eine Berg. So ohne am Bier ran, gell? Ja, also ganz lange lang. Ja, und dann ist sie so drauf hoch, gell? Ja, Ja, oder? Oma, du? Ja, mit der Schule. Und Physiklehrer bei mir. Aber der Kruse war ein großer Raum, gell? Da war der Die Schraube. Computer. Die Schraube. Also, aber das so runden Ding an der Seite. Wie du hast du? Ich bin nicht gegen, gell? Komm, Das du, ist dann auch gar so nicht. interessant. Komm her, Ines. Da lauter Dinger dran. Hat ihr auch Essen umsonst gekriegt? Wie du hast du? Ah ja. Was habt ihr dann gegessen? Ach, so eine Scheiße, wie wir Luxemburg waren, so direkt in McDonald's da waren. Das hätten wir doch erst gekriegt. Ja. Und die hat erst. Achso. Das ist ein Lobby und dem kennt Ja, ihr das gleich gleich. die? Gleich die? Helena, ist da die? Im Pumuckl sehen aus. Helena, ist da, ist immer nass. Das ist ein Kirche. Das mal ansehen. Ich habe in meine Sekt ein bisschen Traubensaft getrunken, dann schmeckt noch besser. Ja. Hier kriegst du noch die Flügel oder davon. Den Apotheke, mal her, mach die Apotheke. Bei mir waren andere nass. Ja, Ja. was ein Fan. So sogar so ein Dreier hier. Das ist kein Wasser. Ja. Ja, gewiss kein Wasser. Das ist nicht das. Handel muss ich sehen, ich hab gestern auch noch so einen Dreier hier gemacht. Nur zu Zucker, so ein Dreier hier. Das ist so ein bisschen groß vielleicht. gell? Ist aber gut, ne? Hat ja auch noch nichts Falsches von Milcheis, ne? Wo willst du denn jetzt wieder auf? Gehen wieder. Ja, wieder aufholen. Wir haben ja noch nicht aufgehört. Wieder aufholen heißt, wenn wir die gleiche Worte wieder von vorne anfangen zu reden. Still sind die lernen sie immer noch, siehst du immer, dann gehst du nicht da, jetzt sind die. Komm her, Ines. jetzt. Erstmal von Seite jetzt. Komm mal her, Schatzi, das wäre eine Runde. Du, jetzt mal hey, zulecken. So, Mmh. das wäre nicht sein. Von der anderen Seite auch. Vielleicht schlägt alle im Boden. Jetzt ja, Oma, hält fest, komm, das hält runter. Dann lecken wir. Hält das auf, an der Hand hoch. Fest, halt fest. Dann allein, gell? Du lecken. Da fliegt runter jetzt. Siehst du? Und jetzt fliegt die andere Seite auch runter. Doch. Du musst da ablenken.
Börse war jetzt, siehst du? Oh, jetzt war immer ganz im Mund voll. Hey. Lass die Mama mal lecken. Gib mir was. Nee. Engel! Komm hier abputzen. Guck mal, hey, komm mal, Finish abputzen. Guck mal. Schnell hier. Ja. Da kannst du essen gehen. Gib mal, sag mal Oma, du sollst dein Eis zurückgeben. Fingerchen abputzen. Gib mal. Ja, das sagen wir dann. Sag mal Oma, du sollst Eis zurückgeben. Alles mit dem Arm, das ist alles vorne geflasht. Ja, was du auf dem Tuch gehabt hast, da könntest du es dann geben. Alles was mit Fleischmiss. So, abputzen. Ja, komm hier abputzen. Ja, Eis. Das ist ganz groß. Der wollte ich noch mehr essen. Ja, schon eben, der wurde ja alles verpatscht, aber das Das lernt. ist ja nicht schlimm. Egal. Der hat Spaß. sehr Ja. ist fortgeschmolzen. Wo ist deine Zunge? Deine, wo ist deine Zunge? Wo ist der Wäschlappe? Und wo ist deine Zähne? Ja, und wo ist deine Lippen? Wo ist denn die Nase? Wo ist deine und Augen? Und dein Ohr? Wo ist deine dicke Backe? So hat du gar nicht gemacht. Wo ist dein... Siehst du im Fernsehen, wie die beim Besten die Pferde machen, dann machen die immer so. Weißt du, die machen so, oder Pferd geht nicht hoch, ne? Dann macht er so immer. So, jetzt komm her, hier mal. Ja. Das ist schon Zeit. Wo ist denn den kleinen Auduschen, das Kleine? Wo ist denn den kleinen Auduschen? Wo ist das zwei? Wo ist denn die Auduschen? Hey, ja, du Oma. Hey, komm holen. So, fahr den Brillen, Schatz. Sie ist gar keine Zündung. Wo ist der Tisch liegen? Sieht sie auch gar nichts, gell? Stolperiges. Was bist denn? Stolperiges? Dann mach die Tür auf. Gut. Geht doch nicht. Das ist zugemacht, ja. Hab ich ja gesagt. Sie, zeig mal hier. Geht Ja, dahinter die geht nicht. Nur die zweite Hund geht auf. Ja, mit 3 Mal kannst du nicht alle 4, 5 Stunden aufmachen. Ja, der tut aber gerne die Tisch aufmachen, dann Ja, in ja. Autos hätte ich hier. Geht auch nicht. Das geht nicht. Geht nicht. Meinst du, wenn du bei Mama gehst, dann klappt das? Geht nicht. Das geht wieder um. Oma machen? Oma steht dort und fand das nicht. Kannst du eine Tür aufmachen? Nicht nur ein, zwei Tiere auf, ne? Ja. Beide Seiten. Ah, langsam. Man dreht auf den Besen mehr. Und man muss halt ein Käse halt schneiden, wie ich es dann war. Das war nicht schnell, das ist überall. Fein. Ja? Ja, Pia, geht ja nicht auf, Schatz. Kann ich mal nicht auf. Heute war im ganzen Deutschland Nebel, ne? Ja, kann ich mehr? Ja, heute Morgen. Ja, aber nicht. Ne, hier bei uns war es Der nicht. Vorschlag soll ja wohl. Ja, es war so dumm, es ist so nicht dumm, es ist schon mal so komisch, so dreif und dann. Beim Auto war alles Scheiben zu. Ja, Müssen wir so machen. das geht nicht auf mich. Was sagt Donner? Wo kannst du am Donnerstag? Kommt Gewitterlein. Wie eine Donner hier ist. Donner und der Blitz. Das ist ein bescheuertes Ich Video. weiß aber die Glasflasche hier. Kannst du gleich auf Firma rennen. Ja, die steht oben auf dem Steht Fenster. hinten in der Ecke. Ja, die steht aber eben mit einer schweren kleinen Hol, die Nee, das Glas. kannst du schon nicht reinstellen. Pass mal rein. Das ist ja blöd, dass ich nur die eine Fahrt fahren kann.
Und das ist doch egal. Wir haben halt auch viele Rute, habe ich gesehen. Die haben noch lange, hätte ich glaube ich. Ja. Wir gehen oben noch hoch, nicht mehr runter. Ja, So, die verwelschen Pflege. Jetzt macht man oben. Die gehen alle auf. Guck mal. ja, wenn sie hoch gehen, ne? Die gehen auf. Oma, wir haben im Fernsehen einen Vogelpark gesehen. Walsrode. Ja? Ja, wo ist Ja. er dann? Komm noch heim. Das ist beim Lüneburger Heide. Ja, da ist er aber weit. Ne? War gestern Abend? Hier Hier. Von der viele alles, ja, da kann ich auch gesehen und nicht alles. Das war aber schön. Das guckt ihr auch, wo Tiere kommen. Das gucken schon. Ich auch. Oma, die Tiere, wir haben ja noch nie gesehen und wir kennen ja nicht, wie sie verhalten oder was Ja, weiß ich. sicher. Ja, warum soll man nicht wissen? Was soll man sonst wissen dann auf der Welt? War noch viel Leid und wie eine Palmegane hatten wir Ja, auch voll. ein Haus. Ja, da kann doch jeder rennen. Dort Dann, ne? Insel, ne? Das war nicht keine kleine Haus, der war ganz riesengroße Halle. Nee, da kann doch jeder rennen. Ja, Ja, ja. voll dort Nur im Insel. Eintritt bezahlen darf jeder. Ja, rein. gar nicht. Haben die das so gemacht? Aber besser als Da kann die Palmengarten. dann gesagt, Boah, wie ist viele auch weit. viel Ne? Zuschauer. Palmengarten war scheiße. Ne? Woher hast du die reingefahren? Ne, da waren noch wie viele Millionen, die dort drauf waren auf der Insel, ne? Die dort das besichtigt. Ach, das waren Inseln. Ja. Nee. Da, Welche Insel? der 30 Stelle, die waren kleine Insel. Haben die doch gesagt, da war das wieder was anderes. Das war aber auch an der Tag gekommen, hier gestern, was das. Das war bestimmt etwas anderes. Ach so, ja. Guck mal, das ist in Karibien ist diese Insel. Da haben sie auch ein bisschen gezeigt vorher. Ach, das war ja gut, die ja. Und nachher haben sie dann in Deutschland dieses Wald gezeigt, diese Park gezeigt, Vogelpark. Also sagt, wo bist du, der Kerl, oder ne? Wir müssen aber immer hier, da reden wir noch immer alles zieht. Du musst ja wieder wegkriegen. Sieht schön aus. Wie ist ein heller Tatort ausgegangen? Ist er Roman? Ich hatte nicht Sie hatte Geständnis gegeben. Wie war das dann? Da der Lehrer, gell? Nee, aber Mädchen selber. Hast du nicht gesehen? Da, das Mädchen selber war das? Ja, Hast ja. du gesehen, wie der Stein auf den Kopf gebracht Ach so. hat? Nur sie hatte nicht so gegeben. Ach so, das, ich habe gemeint, der Lehrer wird das Hast du das gewesen. von Anfang an gewusst? Da, ich habe nicht zu Ende geguckt. Noch die Schiste. Ja, die Oma hat gesehen, dass der Stein auf den Kopf gebracht hat. Ach, so gut war der gar nicht. Ich habe gemeint, der Lehrer wird das gewesen. Ich hätte gesagt, es hätte der Liebe, der wäre doch nicht gewesen. Das hätte ich gesagt, ne? Da sind die schnell ins Bett gegangen. Wie lange ging Ja. das? Bis nach 10, gell? Ja, so gut. Ja, Ja. Er ist halt auf dem Buch, ne? das Wir klären hoch. Die sind aber nicht hingeschaut. ja, und wie ist Da das? wollte er schlafen um 9 Uhr. Nein, da hat er so Wackeln gemacht. Weil er wollte schlafen. Ne? Da habe ich gesagt, gut, weil ich habe ja sowieso früher vor 6, 7 Jahren gesehen, diese im Fernsehen. Ne? Da habe ich gesagt, komm, wir gehen schlafen. Er wollte mit mir nicht gehen. Ne? Dann Nase macht er rund, ganze Gesicht wird so rund dann. Ne? Ihr konntet ja auch gestern oder Abend nicht schlafen. Guck mal, der hat ja bis 4:30 geschlafen gestern. Er wollte ja schlafen. Ach, wollten du wollten mit mir, hä? Wo sind Ja. wir? Ist doch ein Zieberin. Ja, und Und hatte so runde Gesicht gemacht. Ja, und du bist ja aufgeblieben. Ja, ich habe irgendwie nimmst du, jetzt will er ja schlafen. Ja, und du hast Ja, ja, da hat er eine halbe Stunde später geschlafen. Fest aber. Und bis morgen. bis heute Morgen. Ja. Normal wird er immer Mitternacht wach. Mit dir am Bett hat du geschlafen? Ja. Der schläft bei uns immer durch. Der hat noch nie ja, gefragt. ja, mit Wort, du mit der Mannschaft gestanden hat. Ja, du warst aus. Ja, weil dann Polizei hatte gesagt, eine Woche später oder 2 Wochen, wir haben dann der der Verbrecher, wir haben, Meine wäre ins Bett gegangen. wir haben den erwischt, ne? Ja, Aber der, sie sollen dem, wie heißt das? Identifizieren. Ja, ja, Das das, habe ich ja noch gesehen. das wird der. Ja. So. und sie hat, war ja keiner. Nee, die war gar nicht Da da. hatte sie gesagt, ja, das ist der, ne? Und das war falsch. Wenn sie gesagt hätte, nee, das ist nicht, war eine andere, ne? Hast du da durchgeguckt? Dann wäre besser gewesen. McDonald's, Fernwurzeln. Die war Ja, dort. und danach war Polizei jeden Tag bei denen zu Hause, Ja. aufgelauert und in der Schule und so. Das ist aber scheiße. Ne? Das finde ich nicht richtig. Ach, das Mädchen wurde das. Ich Ja. habe gemeint, der Lehrer wird das gewesen. Lea hatte keine Grundnummer.
Ja, ja. Der hat ja nebenbei dem Mädchen geschlagen und für den ist ja scheißegal, ob jemand anderes mit dem Mädchen was tut. Ja, ja. Der war ja verheiratet. Für Sicher. den war es ja egal gewesen. Wir spielen da immer den Schimanski. War doch ein Aale. Schimanski kommt ja jetzt im Datum. Ach, das war schon ein Aale von Tal. Ja, weil der Kommissar das auch gemacht Kann man hat. gucken, habe ich Der gar ist gestorben, weißt du? Ach, der lebt gar nicht. Ja, was war denn? Wie Mädchen schon nicht aus? Ja, das ist aber aus dann. Ja, dann. Ach, Experimente. Experiment, ja, 12 Spiele, das kannst du jetzt. Ja, da ist noch eine frei. Wir haben ja noch Verlängerungsfarben Genau, gefragt. jetzt nur noch Verlängerungsschnurren hier. Ja. Wegen du hast ja den Bierlesen jetzt. Warum? Hast du wieder Imker rumhängen. Ja, was ist denn heute? Ich sag das mal. Ja, jetzt ja nicht, muss man ein bisschen Pause dazwischen haben. Ja, dann muss ich mal. Oder was will ich tun? Was ist der Sekt so? So, gut. Weil das haben wir extra für Kinder sicher gemacht, ne? Oh, Ja, deine fängt Dinge ist, hey. da muss man hier dann, Hey, guck mal, hey, das kann ja nicht fahren. Kann ja muss auch man hier hin tun, Das dann nach rechts drehen und dann hin tun. Und so viele andere Kinder haben nicht, ne? Das wäre so, dass die lautesten Söhne dort Geschallung am Ausschießen, dann hilfst du rein. Ja, jetzt muss er den Weg machen. Jetzt muss er sich aber in der Schachtel nur noch die Haare machen. Ja, dann ist er mit dem Sohn, dann muss er das nicht mehr machen. Geh mal bei Mama. So. Ey, Mutter, so schnell das Spießbrot jetzt schon rein. Nee, brauchst du kein Spießbrot. Das ist jetzt 4 Uhr, in 1,5 Stunden dauert ja. Du kannst um 5 Uhr. 2 Stunden. Mir ist ja egal, ich bin ja keine Koch. Ja, 2 Stunden muss der Brot sein. Den kannst du schon rennen, oder? Der muss langsam schmoren, der ist die Feder wert. Ja, bleibst du immer stehen beim Bürgeln? Ja, was meinst du da? Soll ich nach 12 Das ist ja ganz einfach beim Setzen und Bürgeln. Soll ich Ich habe schon probiert, den Sitz zu bieten. Ich kann es nicht. Guck mal, ich sag's dir. Hey, ruf mal auf die noch an. Einmal Guck mal. Guck mal. Ich kann es nicht. Ganz einfach dahin sitzen bleiben, ne? Ganz einfach. Ich kann schon mal. Tschiu, tschiu, tschiu. Ich habe schon die Unterwäsche. Und wieder hier so. Ne? Haben Sie lange Falle? Nee, ich meine ja nur, so kann man ja ganz leicht machen. Es geht nicht, ich soll das machen. Ich kann es nicht. Habe ich auch probiert. Und weil nur ihr macht eine ganze Arbeit beim Stehen
Ja, dann habt ihr noch... Hä? Ist leicht für den Sitz. Ja. Ey, Dann seid ihr... Ich kann ja manchmal mit der Preis durchgehen. ich stehe da in die Dingens ran, weißt du? Hey, das. Oder wenn es nicht passt, nicht dran. Du das auf die Warte. Dinge. Spieß? Ja, das ist ja noch nicht drin. Ey, muss ich schon, der war heute dreckig. Wenn der Spieß machen will, dann muss man hier den Spieß passt ja hier hin. Meinst du? So groß ist Spieß es nicht. So, die auf die Weiß das. Rost. Aber der muss erstmal hier wieder. Dann hast du das Spiel, das Blech dann zu dreckig. Kannst du einfach so probieren. So, das passt. Nicht rausholen. Mit der Blute da, der passt. Ja, passt, ja. Nicht so nicht. Na, die Stühle dann nochmal ausputzen. Das stellen wir halt nach raus. Das ist das Ross. Lass das Ding mal. Den kannst du laden machen. Nee. Jetzt nicht erstmal alles sauber rundum. Und dann Du hast anmachen. nicht viel Zeit. Nee, sonst geht Glas kaputt. Ich hatte doch ihn, Lass es doch mal. Der hält im Hals ab. weil der nicht geglückt kennt. Will ich doch haben. Das ist Spaß. Ja, haben wir. Unten ab. Erstmal mit dem Hand so Margarine da passieren. Dann kannst du auch nicht gleichzeitig im Ganzen. Stelle ich jetzt weg. Innen und drin, ne? Ein bisschen mehr Margarine. Der ist doch gewachsen und man kann schon abwaschen. Langsam, langsam. Ich gehe dem Kind mal Schuhe an. Das Hut stehen noch nie. Kannst genug Margarine drin, du. Das wäre Langsam, Schatzi. Was hier unten? Solange ich hier oben hält. Oder kannst du das unten stellen, wo du oben da Spieß und das kannst du unten stellen. Auf dem Ding da Spieß. Langsam. Was? Der Schatz hier. Was nach hier? Sturm, das ist oder und der Unbetrug. Was denn? Oder. Hey, das ist ja für ohne. Ingrid, erst muss man dieses Ding durchlesen. Die haben gesagt, der Margarine darf hier, so massieren, hier, so. Da macht auch das. Ja, ich habe dir doch gesagt, vorgemacht im letzten Mal. Ja. Was hat der Kochschuh? Steht ja hier, da. Was hat der Kochschuh? Wo ist das? Hier, lesen. Das ist ja ernst, mal also. Hast du schon mal darin gemacht? Händchen, Und? Gut. Und gut, wo? Ja. Ich wollte das ja hat. Der wird da selber von selbst weich. Nur damit hält das. Die Form einfärben. Genau. Also. Das muss okay. Alles in Deutsch, nicht in Pakistanisch ist kein Wort. Ne? Ja, das ist nichts Pakistanisch vor. Ja, die war mal da. Oh, es steht noch viel aus, wenn da drauf. Ja, die sind alle. So, jetzt kannst du machen, was du willst. So muss man erstmal machen, gründlich. Hier dran. Was die nach Hause holen Langsam. Du musst Hüte anlegen hier. Weg.
So, und jetzt, Inge? Ja, also ich spiel's mal rein. Ich muss da oben drauf noch ein bisschen. Also so soll die Schuhe anziehen. Ach, die passt hier ganz gut. Da, bitte Weil der schön. Bräder noch eben bisschen.